Zu viele Leute fragen SS, wann wird diese Szene zerfetzt? Jeder fragt, kommt das Album noch von GTA 6? Jeder fragt, bist du broke und verkaufst illegal Packs? Oder bist du satt vom Geld und pisst auf die Fans? Nein, damals Rapper, heute Big Businessman. Meine Fick-Frequenz wird kopiert von Tele.